Peace, ich bin's, der Maurice. Heute gibt's mal den zweiten Vlog von der Italien-Reihe. Und ich habe euch im letzten Vlog zum Ende gesagt, dass ich im zweiten Vlog das Haus von uns zeige, das Miethäuschen. Und ich würde sagen, los geht's. So, wir haben hier ein kleines Drei-Zimmer-Häuschen gemietet. Also hier ist der Balkon, dem ein Tisch, Stühle. So viele Stühle, wie man halt braucht, muss man in der Rezeption einfach sagen. Die Türe hier kann man rausklappen und rein. Hier hat es eine Küche, ein Esstisch. Hier haben wir ein Gestell mit vielen Sachen. Gehen wir zum ersten Zimmer, und zwar das Zimmer von der Schwester und von mir. Zwei Bett, zwei Nachttischli und ein Schrank. Mehr braucht man eigentlich nicht mehr. Noch ein Fenster mit zusätzlichem Fenstertürli. Das nächste Zimmer, das ist verschlossen aus einem Grund. Das gehört meinen Eltern und ich will nicht, dass ich das Zimmer von den Eltern filme. Noch ein Badzimmer mit einer Dusche, einem Spiegel, hallo Peace, ich bin's, der Maurice, und einem WC natürlich und einem Fenster. Auch mit einem Fenstertürli und sogar mit einem verglasenden Fenster. Und noch ein Brünneli unter dem Spiegel. Ja, das wär's vom Haustürli gsi und wir sehen uns beim dritten Italien-Vlog wieder. Bis dann. Peace out.